Ah, herrlich. Oh. Ich hab's euch doch gesagt. Wir bekommen sehr interessanten Besuch. Wo ist... Das ist eine stinknormale Todeskralle. Ziel auf die Beine! Wir müssen das Ding verlangsamen! Nur kein Stress, Alter. Seh schon hin. Die ging doch schon in die Knie. Und wie, bevor sie uns sah, ging sie in die Knie. Nö, das sind Supermutanten, will ich jetzt nicht. Auch ich habe meinen Stolz aus Holz. Komm schon her, du Wichser! Wichserin, bitte. Ich brauch hier verdammt noch mal etwas Feuerunterstützung! Au! Leider hab ich keine Muni mehr für die Waffen, oder fast nimmer. Werden wir unbegrenzte Kapazitäten. Gut. Die fallen immer so gekünstelt. Das is ja schier. Danke, Preston. Oh, das is gut. Oh! Ghule, Raider, Todeskralle, Hilfe. Ich kann nimmer. Es is alles zu viel. Da pack ich psychisch nimmer. Du musstest unbedingt den Helden spielen, was? Ja, ich bin ja auch der Held. Ah ja, Preston, immer das Gleiche. Boah! Mistsau. Warte bis in die Nacht. Haben wir das jetzt da? Warte. In dem Spiel geht alles in die Luft. Das is ja, naja. Warte, da draußen ist... Es war wohl doch nichts. Was war da jetzt grad? Ah, Automatron machen wir später. Mal schau. Gell, Preston? Du alte Nulpen da. Gut, wir werden jetzt trotzdem warten. Ich will das jetzt trotzdem machen. Warten. 10 ist 20:21 Uhr, machen wir 11 Stunden. Luft ist rein, denke ich. Das hier ist H2-22. H2, das ist der Mensch, von dem ich dir erzählt habe. Wann die Scheiße amal stehen bleiben tät. Schön, dich kennenzulernen, H2. Noch ein Mensch, der sich tatsächlich freut, mich zu treffen. Daran muss ich mich erst noch gewöhnen. Denk dran, was ich dir gesagt habe, H2. Ich werfe das Signal an. Junge. Und erledigt. Mister Stockton meinte, dass ich nichts sagen soll. In Kürze wird jemand kommen. Ah. Ganz ruhig. Nicht schießen. Flüsterer, richtig? Hab schon von dir gehört. Bist dem Weg der Freiheit gefolgt und hast beim Switchboard aufgeräumt. Freut mich, dich bei uns zu haben. Schön, dich kennenzulernen. Die Freude ist ganz meinerseits. Schauen wir uns mal unseren Freund an. Hey, du. Alles in Ordnung? Ein bisschen nervös. Aber es ging mir nie besser. Der andere Mann, er hat gesagt, ich soll nicht zu viel reden. Da hat er recht, H2. Du brauchst einen echten Namen und ein neues Gesicht. Aber dazu kommen wir noch. Mir sind noch mehr Raider gefolgt. Wir brauchen wohl noch mehr Hilfe. Mehr Raider? Kein Problem. Ihr schweren Kaliber aus dem Hauptquartier macht keine halben Sachen. Wir müssen zum Unterschlupf Ticonderoga. Das ist mein Zuhause. Viele der neuen Synths kommen dort unter, bis wir sie aus dem Commonwealth schmuggeln. Macht ihr dort sonst noch was? Wir kümmern uns hauptsächlich um die Neuankömmlinge. Die haben für gewöhnlich 1000 Fragen, die ich beantworte, so gut ich kann. Und selbst haben wir auch ein paar Fragen über das Institut und so weiter. Ab und an kommen Agenten vorbei, um sich vor den bösen Jungs zu verstecken. Langweilig wird es nie. Ich gehe vor. Er geht vor. Das habts jetzt davon. Jetzt habts euch müssen mei Let's Play anschauen. Oder wurscht, wer sich das anschaut. Ah. Ja, die typische Fallout-KI-Wegfindung. Du hast bestimmt deine Gründe, aber für mich sieht das nach Schrott aus. Ah, Junge, du bist aa net grad wertvoll wie a leere Flaschen Bier, also bitte halt die Pappen. Ehrlich. Dir sag ich's, Preston. Jemand da? Du machst wohl Witze. Da bist du ja, du kleine Schlampe. Wir sind keine... Denkst wohl, du könntest dich verstecken? Ja, ich versteck mich schon. Hey. Mit meinem Kumpel hier mach ich kurzen Prozess mit dir. Aha. Was? Was ist das? Ja, danke, du Vollidiot. Der war legendär, toll. Ziel ausgeschaltet. Für die Brut! Einen sicheren, arschlochfreien Ort. Ich muss hier einiges einstecken. Hier drüben. Shit. Niemanden am Leben. Schnell ein Stümperpack schnappen und dann gleich den nächsten. Kein Grund zur Sorge. Ja, das war jetzt mei Fehler. Vor lauter net auf den Preston schießen is das passiert. Wann hab ich das letzte Mal gespeichert? Toll. Na geh scheißen. Ah, ja. Die Luft ist rein, denke ich. Das hier ist H222. H2. Paranoides Arsch. Ja. Also jetzt is vorbei. Also, na. Ja, ich war eigentlich aa deppert. Ich hab mich jetzt auf zu viel verlassen. Wart einmal. Jetzt nehmen wir das wieder. Entschuldigung. Die Luft ist rein, denke ich. Das hier ist H222. H2, das ist der Mensch, von dem ich dir erzählt habe. Schön, dich kennenzulernen, H2. Noch ein Mensch, der sich tatsächlich freut, mich zu treffen. Daran muss ich mich erst noch gewöhnen. Denk dran, was ich dir gesagt habe, H2. Ich werfe das Signal an. Ja, dann werf du, Werfer du. Ah, Preston, ha? Wir zwei haben auch noch eine Rechnung zu begleichen, irgendwann einmal. Und erledigt. Ich gehe dann mal. Pass auf H2 auf. In Kürze wird jemand kommen. Natürlich pass ich auf, mein Gott. Na, pfeifst du wieder Chat rein? Also na, er denkt nach, er betet. Er ist ein betender Chat-Konsument. Ganz ruhig. Nicht schießen. Flüsterer, richtig? Hab schon von dir gehört. Bist dem Weg der Freiheit gefolgt und hast beim Switchboard aufgeräumt. Freut mich, dich bei uns zu haben. Schön, dich kennenzulernen. Die Freude ist ganz meinerseits. Schauen wir uns mal unseren Freund an. Hey, du. Alles in Ordnung? Ein bisschen nervös. Aber es ging mir nie besser. Der andere Mann, er hat gesagt, ich soll nicht zu viel reden. Da hat er recht, H2. Du brauchst einen echten Namen und ein neues Gesicht. Aber dazu kommen wir noch. Mir sind noch mehr Raider gefolgt. Wir brauchen wohl noch mehr Hilfe. Mehr Raider? Kein Problem. Ihr schweren Kaliber aus dem Hauptquartier macht keine halben Sachen. Wir müssen zum Unterschlupf Ticonderoga. Das ist mein Zuhause. Viele der neuen Synths kommen dort unter, bis wir sie aus dem Commonwealth schmuggeln. Schön, dass du bereit bist, das für uns zu tun. Ja, arbeite die Sünden meiner verkorksten Jugend ab. Ich gehe vor. Was ich aber bis heute noch net verstanden hab. Ah, nein, Durstlöscher, den nehmen wir. Was bringt's dem? Ich versteh den Zusammenhang net. Jetzt wollen die die Railroad befreien, die Synths. Oder die, ja, eigentlich schon die Synths. Aber was bringt einer das, wenn's die Identitäten löscht oder die Erinnerungen an ein vorheriges Leben und ihnen neue Gesichter und Namen verpassen? Das hab ich noch net verstanden. Dass das Hauptquartier heute Verstärkung geschickt hat. Ich versteh's bis heut noch net. Und schon müde? So, speichern. Wo ist die kleine Schlampe hin? Die kleine Schlampe schlampt und schlampt. Wir sind keine leichte Beute. Hier, Leute! Boah. Mädel. Das ist nichts. Wir müssen weiter. Nö, ich will looten. Jetzt wartst a bissel, du Semmel. 25 Giftresistenz. Könnten wir später einmal mal vielleicht gebrauchen. Aber wo is denn die Bruderschaft? Nein. Da war ein legendäres Kasperle dabei. Scheiße. Und ja, alles, was legendär is, gehört mir. Nur weiß es noch keiner. Na, Highrise, ich bin net da. Komm. Komm, Butzi, Butzi. Butzi, Butzi, Schniedelwutzi. Highrise. Und da sind wir auch schon. Eine ganz normale Nacht für einen Agenten, was? Gehört alles zum Service. Ich glaube, ich werde dich sogar noch mehr mögen als Glory. Wenn du je Essen, Kugeln oder auch nur ein Nickerchen brauchst, komm mit dem Aufzug hoch nach Tychon. Bist stets willkommen. Aber jetzt muss ich mich erst mal um H2 kümmern. Bis später. Sowieso. Okay. Preston hat das gefallen. Report back to Dr. Carrington. Highrise. Leuchtender. Wir wecken jetzt einfach einmal ein paar Raider auf. Ha, was halt's davon? Ja, Entschuldigung, mir is grad langweilig. Ein Raider-Psycho. Oh. Aber wo waren jetzt diese Bruderschaftstypen? Können wir da vielleicht irgendwo uns hiehucken und warten? Da. Mädel, du darfst dich gern hiehucken. Ja, jetzt einfach einmal 8 Stunden warten. Und bei strahlendem Wetter geht's weiter durch Boston. Genau. Wer? Aber wo sind die wirklich hin? Okay. Endstation. Da sind sie, ich bin deppert. So, der is ausgeschalten. Warte. Ich will so viel Loot wie möglich haben von die Affen. Erlöser. Bam, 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 bada, bam. Au! Heit schlaf ich e bissel, ha? Ich bin ja ruhig, Preston. Ich werd's nie lernen. Ich werd's nie lernen. Bam, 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 bam. Bam, bam, bam. Hey! Au! Der muss weg. Und vor allem muss ich endlich einmal lernen, mir vielleicht irgendwann einmal e gscheite Rüstung zum Anziehen, aber ich bin ja wieder so, ja, alles, was zu viel is, brauch ich net. Nochmal speichern. Komm schon! War das etwa alles? Alles in Ordnung, Preston? Sehr gut. Aber wo is der Legendäre? Da unten. Naja. Für was level ich eigentlich so viel mit Glück und hin und her?